Was nehmen wir da für eine Farbe? Ja. Rot, orangig. Nein, das ist blöd. Hier einfach. Schwarz. Ah, noch schwarz. Zwar uns wieder Costa Cordalis, aber ist doch scheißegal. Schwarz. Zurück. Ja, tipptopp. Tibitöbi. Dann ist es Make-up. Dann haben wir für das Make-up. Aber schauen wir, ob das Make-up nehmen. Nein, Make-up ist doof. Make-up ist total für nix. Für nix. Ja, genau. Das so eine Hyro, so eine Muschileckerbart hier. Ja, genau. Komm mal. Hier. Doppeln. Nein. So. Ah, stoppeln. Ja, stoppeln. Oh, es sieht super aus. Es sieht sehr, sehr, sehr schäbig aus. Jawohl. Jawohl. Super. So, Accessoires. Was haben wir für Accessoires? Braucht er Brille? Nein, er hat keine Brille. Sieht schon genug behindert uns da. Oh, wir jetzt Cape. Das Cape färben. Nehmen ein rosarotes Cape. Rosarotes Cape. Und ein gelbes T-Shirt. So. Hose kann ich nicht. Nein, Hose nicht. Aber die Händchen können wir. Händchen noch färben. Händchen! Was geben wir dir für Händchen da? Komm. Ja, da. Rosarote Händchen! Super. Gut. Voilà. Das wäre ist ein Held. Noch hier noch drehen. So sieht er von hinten aus, von der Seite. Super interessant. Also, wie wollen wir das Spiel? Wir wollen das Spiel. Sorge, das wirkt sich nicht auf den Kampf aus, nur auf dein ganzes restliches Leben. Wenn du schwarz bist, hast du es schwer. Und wenn du bleich bist, hast du es leichter. Also ja. Ja. Nein, ich bin Pussy. Ich will es lieber leicht haben. Ich nehme das da leicht so. Wir haben noch erstellt. Erstellen. Erstellen, jawohl. Also, dann geht's da weiter. 627 AD. Die Mauren greifen an! Sie sind überall! Wow. Unsere Basis! Zu spät! Sie haben das Kastell gestürmt! Ah! Oh mein Gott! Sie haben die Basis! Schlag sie zurück! Auf die Mauren! Ihre Rüstung ist zu stark! Sie tragen Fahrradhelme! Oh mein Gott! Fahrradhelme! Wo ist der König? Wo ist der König? Der König ist am Schießen. Wir sind am Schießen, jawohl. Wie jeder König müssen wir einmal einen abseilen. In dem Fall machen wir das hier wie in einem kleinen Spiel. Das heisst, halten und drehen L und R, um den richtigen Punkt zu finden, und nutze dann R2 zum Starten. Gut. Dann schauen wir da, machen wir das da hier. Wo ist der richtige Punkt da von dem Scheiß hier? Halten! Oh, jetzt rumort's. Und jetzt, ja, super! Ja, yeah, so, und jetzt, komm, jetzt, ja, yeah, nicht übel, jawohl. Und, ja, Ski, komm, drück knapp da, komm. Ja, und wir haben abgeseilt, ist das nicht schön? Ah, ich hätte sollen so zusammenbleiben, jetzt komme ich raus. Wir sind der Kackmeister. Oh. Kackmeister. Lala, neue Belohnung. Was immer das ist. Was reden die da? Hat das für eine Sprache? Oh, Milchübel aufschlagen, schauen, was ist im Schäftli. Furzei Wegflasche, Mittel gegen Analjuckreiz. Jawohl. Schön. Mehr jetzt da nicht. Gut. Wir sollten froh sein, dass er hier schon so schnell Freunde gefunden hat. Wir sind hier untergetaucht. Da machen neue Freunde nur Probleme. Du bist ja paranoid. Hör auf mit dem Scheißzeug. Es verändert dich. Oh, dieses Scheißzeug ist aber das Einzige, was das unerträgliche Scheißdasein mit dir erträglich macht. Oh, hallo, mein Oh, Schatz. Ich hab dich gar nicht gesehen. Deine Freunde sind unten, Spätzchen. Los, geh spielen. Also, ja, dann gehen wir doch spielen da. Komm. Spielen. Oh nein, von da sind wir gekommen, das ist das WC. Hüre euch. Hüre euch. So, nochmal hier gucken. Oh, was macht der Alt? Oh. Oh nein, was ist das? Oh. Oh, er frisst ein Biskuit. Was ist echt in dem Biskuit? Das kann ich nicht wissen. Beim Scheissbiskuit. Was haben wir da? Ah, Batterie, Teppichmesser. Schön. Fühl. Fühl ist nix. So, hier sind wir in ischem Zimmer. Was haben wir in ischem Zimmer? Jodfischi. Jodfischi. Dreckige Wäsche, kannst du die echt schlagen? Ja, die kannst alles schlagen hier. Ich was haben wir hier? Ist im Schäftli drin. Keine Ahnung, was ist das? Nein, da ist einfach, das ist für nichts drin. So. Oh, ist halt, da. Oh, Hammer Games für. Oh, Hammer Games für. Auf japanischer Hammer Games für. So. Satzspielekarten. Super, können wir immer brauchen. Dann schauen wir in unsere Spielzeugkiste an. Ah, cool. Wir haben einen Anzug. Und 3,50. 3,50. Was ist das auf dem Tisch? Was soll das sein? Ja, blöd ist da. So eine Dildo oder was ist das? Keine Ahnung. Ist halt super. Bringt rein nix. Gut. Dann. Wir mal weiter. Gehen wir nicht. Embre. Embre. Oh. Oh. Da flannt noch jemand. Flyer, holt euch Kabel. Oh nein, das Mütte ist am Flanno. Ich hab nur was im Auge. Oh. Nochmal Tatschen. Ah ja. Ah ja. Mütterbrätschen. Macaroni und Tortilla. Gefunden, da hier. Was haben wir im Frigor? Was ist Dose mit Ginger Ale? Laktosefreie Milch. Jawohl. Kann man alles brauchen, ja. Es ist... Basteln ist eine Bombe und jagen die Schule in die Luft oder so etwas. Keine Ahnung, was du machst du hier so. Oh. Mal schauen, was so. Was ist am Nachttisch? Am Nachttisch, am Stubentisch. 14. Oh, jetzt haben wir 3,64 Dollar. So geil. Ah, so geil. Nein, nein. Also. Moment. Da hier so. Und. Da weiter. Was ist an der Türe? Mein Herr, Oh. die dreckigen Mauren wollen Kastell Kupa in ihre Gewalt bringen. Du musst kämpfen, Herr. Wir brauchen dich. Mein Herr, ach komm, Alter. Jetzt aber. Jetzt aber. Wo willst du hin, Herr? Das ist das Ende der Welt. Lottoangebot. Schrott. So. Dann wohl. Weiter. Komm. Gerade in die Stadt gezogen und wirst gleich König? Ich glaube, er hat ein bisschen kleine Wir haben den Kampfvorteil, weil wir zuerst gebratscht haben. Das ist gut. So. Hau sie weg, König. Die Kampf. Die Kampf finden folgendermaßen auf einem Schachbrett statt. Hier. Sieht man da die ganzen Felder da. Und jetzt kommt es nämlich auch darauf an, wie ich mich platziere da. Unten nach links siehst du meine Kräfte, die ich habe. Ein ziemlich mieses Gefühl. Und unten nach rechts, auf der Seite sieht man, wer dran ist. Also, in dem Fall bin ich zuerst dran. Wir prätschen das Bübi über aneinander dran und nachher spickt es noch den. Kannst du schauen. Tack! Bam! Sauber, Rückstoß. Kräfte mit Rückstoß können zusätzlichen Schaden verursachen, indem sie Gegner in andere Gegner, Verbündete oder Objekte schleudern. Jawohl. Mal sehen, wie dir das gefällt, König. Oh nein! Oh nein! Uah, uah. Nein. Oh, na, jetzt verkommst du auch noch mal eins auf die Lafetta. Pass auf. E, drei und Tag und weg. Fertig. Wir können ihn nicht aufhalten. Jawohl. Wachen des dunklen Hofs bereit. Verschwind. Wow. Verschwind. Der So. König ist? Niemand König ist so stark wie saukrass, sag's dir, ja. So. Du schaffst uns nicht alle. Mal. Das heisst, auf die Lafetta, komm. Leistre, so. Greifst du einen Gegner zuerst an, erhältst du einen Kampfvorteil, wodurch du zuerst am Zug bist. Jawohl. Ja, das haben wir vorhin schon gefunden. Vollständige Kampfreihenfolge wird in der Zeitlinie unten rechts angezeigt. Das ist das, was ich vorher erklärt habe. Die verschiedenen Kräfte wirken auf unterschiedliche Bereiche des Schlachtfelds. Jawohl. Sorry. Du siehst die Reichweite einer Kraft in der Grafik unter ihrem Symbol. Jawohl. Ich wär dran gewesen. Gut. Nee, der König hat einen Kampfvorteil. Hier, hey, hier. Man sieht da unten noch dran, weiß nicht, ob ihr das so gut erkennen tut. Und zwar, die roten Felder da vorne ist da, wo ich angreife, und der blaue Punkt ist da, wo ich stehe. Also, wir müssen jetzt mit dem Angriff die zwei hier vorne können kaputt machen. Wir schauen es mal schnell an. Schöne Furzbombe überdrehen und komm. Ja, yeah, Furz! Und, Das ist ja unmenschlich. ja, Nicht sind ja nur die Bösen. Stimmt, Ah. der König. Was hat er da vernaxt? Der Naxt ist mein Stoppschild. Hätte. Heilsam. Oh. Ah, jetzt habe ich meinen Furzangriff nicht mehr. So ein Scheiß. Ah, egal jetzt. Ja, prügeln wir halt einen da, komm. Ober, hinterst in den nächsten drin. Komm. Ah, nicht ganz. Nicht ganz. Scheiße. Oh, ja. Ah. Kitzelt den König nicht Fuck. mal. Blöder der Scheiß da. So. Ah, jetzt aber. Ja, jetzt gibt's eine Kettenreaktion. Jetzt kannst du schauen. Ober, Schlag, Dreh, Tag. Ein kühner Hiebkönig. Bam! Und beide kaputt. Was machen wir mit dir? Was machen wir mit dir? Ich kann da gar nichts. Warte. Ah, mal. So, schlagen. Über Bretsch und der andere liegt euch. Yes. So. Los, wir müssen ins Kastell. König Schwulio. Hier entlang, König. Geht zur Seite oder sterbt. Wir gehen durch diese Tür. Ja. Niemals. Ach ja, und warum nicht? Das alles hier vorne ist Lava. Oh Mann, echt jetzt? Das ist alles Lava? Ja. Ja, alles von hier bis da ist Lava. Da könnt ihr nicht durch. Legosteine. Los jetzt, gehen wir rein. Geht nicht. Legosteine sind Lava. Oh, das ist voll unfair. Was machen wir jetzt? Was macht ihr jetzt? Ihr sterbt! Lasst den Drachen los! Wow, der Drache. Hilfe. Hilfe. Ein Drache? Und ein Hinterhalt dazu. Nein. Das ist der Drache, der brüllt! Okay. Gegner können dich angreifen, während du etwas untersuchst. Ja. Gerätst du in einen Hinterhalt, gehört dem Gegner automatisch der erste Zug. Ja, das sehen wir unten nach rechts. Hä? Dann? Der König ist Mal, unbesiegbar. oh. Ja, hast gehört. So, jetzt gibt's Furzattacke. Jawohl, komm. Und, ja! Oberdran! Ja, auf jeden. Wir haben ja Drachen angefurzt. Genau. Ah, Ey! Oh Mann, ist der immer noch nicht tot? Ah, jetzt, aber scheiß auf die Nuss, ich sag's dir, du. Oh oh. Die gestreiften Felder zeigen die Schadenszone einem bevorstehenden Angriffs an. Verlasse diesen Bereich, um nicht getroffen zu werden. Mein Jawohl. Feueratem aus. Bleib Ja. nicht da stehen, wo er dich erwischt. Hör da weg, komm. Weg. Ja, Zug beenden. Ah, er ist gedrückt lassen und er ist, ja, nein. Umgang über zurück und komm, lass dich vom Drachen lassen speien, die Siechten. Unser König ist ausgewichen. Nein. Und der andere ist kaputt. Dann kriegt unser König den Hammer der Gottesherrschaft. Yes, so. Also. Hammer der Gottesherrschaft. Uhr komm. Ja. Oh, Auto. Auto. Runter von der Straße, Drecksplagen! Na. Okay. Oh. Ja. Wie ich gerade sagen wollte. Okay, bitte. Keiner hält den König auf, er ist allmächtig. Fall. So, jetzt geht's eins mit der Axt und es ist fertig. Yes! Rasch wieder ankommen. Dragon Slayer, King Douchebag. Super. Oh mein Gott, er hat den Drachen besiegt. Jawohl. Unglaublich. Das Kind ist der Wahnsinn. Ja. In dem Fall gingen wir jetzt da über hinterschick Garage, mein Herr. in die Garage. Ja. Durch die Garage geht, wird der Königin finden. Jawohl. Ja, nur der König Wie gesagt, kann wir den können geheimen Weg durch die Garage finden, Objekte also, verschlagen, falls ja. es einen gibt. Habt Fresse, Ja, Butters. nur unser unendlich weiser König kommt an dieser unüberwindlichen Barriere vorbei. Wow! Oh König ja. Saftsack ist so ein guter Kämpfer. Habt ihr Jawohl. gesehen, wie er die Leiter hochgeklettert ist? Er ist wirklich der Und? mächtigste König aller Reiche. Ja. Scheiße, er ist Wahnsinn. Sprich, Bade, was ist mit dem Stab der Wahrheit geschehen? Der Zauberer ließ ihn ins Meer werfen. Lügner, du wirst den Zorn der Mauren spüren. Rührt ihn nicht an, ihr Heiden. Gebt den Baden frei, sonst bekommt ihr es mit dem König zu tun. Der König. Es heißt, er tötet Drachen mit nur einem Hieb. Ganz recht. Und wenn ihr nicht... Moment, wo ist der Zauberer? Ich dachte, er wäre bei euch. Nein, wir haben vorhin einen Notruf von ihm bekommen. Zzz. Der Zauberer ist fort. Mein Name ist Kuhn. Ich komme aus der Zukunft. Hey, wir wollten das nicht mehr spielen. Ja, wir sind verfeindet. Was soll das? Ich sag's euch. In meiner Zeit herrscht das Verbrechen und Katzen verschwinden. Ich muss das Team wieder zusammenbringen. Hey, nicht einfach das Spiel wechseln. Wo ist der Stab der Wahrheit? Halt's Maul mit dem Scheißstab. Eine Katze ist in Not, mit der wir das neue Verbrechersyndikat finden. In der Zukunft. Syndikat? Klingt eine Nummer zu groß für Cool and Friends. Willst du etwa, dass die scheiß Freedom Pals die Katze finden? 100 Na ja. Mal einstreichen und ihr Superhelden-Franchise berühmt machen? Na ja. Dem Perls, Alter. Genau. Schatzi-Pups, es klingelt ganz Schatzi-Pups. laut in meinem Spielzimmer im Keller. Der Kuhn-Alarm. Kommt, Kuhn-Freunde, holt euer Zeug und meldet euch Kuhn-Alarm. in der Zukunft. Coon and Friends sammeln! Ah. Sorry, ihr könnt nicht mitspielen. Halt's Maul mit dem Ihr Superhelden, Scheißstab. Ihr Loser. Ah, je. Ah. Ah, dann gehen wir mal in das Kuhn-Versteck da schauen, was es da Zweck hat da. Oh, hallo. Die Jungs sind in ihrem Spielzimmer im Keller. Oh, lolo. Schnauze. Eric ist so mit Superheldspielen beschäftigt, der vergisst Ja? mir noch zu essen. Nein, ich glaube nicht, dass der vergisst zu essen. Das kann nicht passieren, nein. Kuhnkuchen, Verbrauchsgegenstand. Kuhnkuchen. Packung mit Cityrind. Cityrind. Cityfuck. Sicher von Cityfuck. Der Cityfuck-Rind. So. Klebeband. Und Kürbisgewürz. Duftkerze. Jesus Gott, wettiges Wort. Wettiges Wort da hier. Lampentätschen. Nein, mal hier Obschi. Obschi schauen. Was ist da? Ah. Oh, Mizi. Mizi. Mau. Streicheln. Ich will nur streicheln. Ich will dich gar nicht hauen. Oh Mann, bin ich ein beige Siech. Ich war nicht die Kugel. Heisst einfach so. War nicht die Kugel. Oh, na, ich werde da, glaube ich, wieder so ein Abseil-Schiessspiel machen da hier. Was haben wir noch hier? Was haben wir da? Was haben wir da? Twitzenikis, Packung. Ich stelle hier die Fragen. Gut. Ansehen. Oh ja, das ist da hier. Hä? Der Schrank vom Cartman. Ja, gut, schön, ja, haben wir es gesehen. Super, hä? So. Nein! Oh, hier. Lampa-Breccia. Ich weiss es natürlich alles, ja. Gut, Cartmans Journal. War da drin? Ja! Sehr schön. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ah ja. Ah nein. Ah ja, noch ein bisschen anschauen. Oder der hat er genug da von der. Es ist super, ehrlich. Oh Mann. Keycode, fuck you, Mom. Fick dich, Mom. Also, gut, dann nehmen wir das da mal mit, hä? Das, so. Zugangscode für das Kuhnversteck. Wichtiger Gegenstand, jawohl. Merci. Wir das da unten noch in dem Fall. Aber vor schauen wir noch grad schnell ins Schlafzimmer von den Eltern vorbei. Plus das Schießspiel. Ja, was hat's da? Handbuch für Rohrarbeiten. Aha, ja, für Rohrarbeiten. Hier haben wir Kreck, Hengst, Arschstöpsel. Persönliches Gleitmittel, jawohl. Ich gehe gäng nicht näher auf die Objekte drauf ein, weil ich glaube, das ist irgendetwas, das will nicht unbedingt, sagt ja, will da mal jeder wissen, was da los ist, oder? Abführmittel, sanfter Abgang, Flasche mit, was? Chipotle, keine Ahnung. Desinfektionsmittel, Toilettensicherheitsgeschirr. Schön. Das ist also eine super Sache. So, und jetzt geht's wieder eine Runde hier, Schießspiel. Schießspiel. Wir finden wieder den Punkt mit den Joysticks. Der Dings hier. Oh, haben wir den Punkt gefunden und los geht's, Schießspiel. Ja, beide so drehen, ja. Oh, gar nicht so leicht, wie es aussieht da. Ah, das ist aber leicht. Komm. Super! Ah. Ja, coole Moves. Dreh, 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 dreh. Ja, nicht übel. Ja, und wir sind super. Jawohl, wir sind super. Und jetzt ja noch abseilen. Yes, schön abgetrickter Gegel. Und ah, geschissen, jawohl. Mondfisch. Schön. Gut. Witz abgeschlossen. Tipptopp. Ah, unhöre gut. Unhöre gut. So. Jetzt gehen wir hier Ja, ins. Officer. Ist es Irgendjemand hat anscheinend Lava vor meine Tür gekippt. Nein, sie ist nicht heiß, aber mein Sohn hat mich gewarnt. Er meinte: Mom, fällst du in den Lavasee, schmuggelst du wie Frikassee. Ja. Ja, stimmt. Ja. Er hat auch gesagt: Mom, fällst du in den Graben, dann fressen dich die Raben. So. Woher wissen Sie das? Passwort ist Fick meine Eselpisse. Oder was? Fick Fick. meine Meine Eselpisse. Nein, das ist nicht das Passwort. Nein. Fick Dich. dich Mom. Mom. Fick dich, Mom. So. Voilà. Und wir jetzt Sollten wir ins drauf Raiders gehen? kommen. Die Kennerin könnten was wissen. Das reicht nicht, Moskito. Wir müssen schnell handeln, bevor es die Freedom Pals tun. 100 $ Belohnung. Die könnte unser Superhelden-Franchise gut gebrauchen. Die Katze sieht ziemlich alt aus. Vielleicht liegt sie ja tot im Straßengraben. Humankind, muss ich dich daran erinnern, dass die Freedom Pals schon 100 Follower auf Instagram haben? Wir haben sechs. Uns fünf und Billy Turner und der hat rote Haare. Wir brauchen einfach mehr Follower. Aber wo sollen wir suchen? Die Katze könnte überall sein. Wir müssen uns aufteilen. Moskito, schwirr los und such die Stadtparks ab. Alles klar. Moskito schwirrt. Humankind, sieh dich in den Bäumen um. Und du checkst die Gullis, Super Craig. Super Craig! Super Du fliegst Craig. mit deiner übermenschlichen Schnelligkeit zur Bürgermeisterin und sagst ihr, wir sind dran an dem Fall. Keine Sorge, Kuhn. Verlass dich drauf. Blitzfreak wird da sein wie der B -b -b -b. Ja, das Hürentempo, hä? Oh, das Hürentempo. Entschuldigung. Entschuldigung. Ah ja, gut. Wir sind im Kuhn-Versteck und ja, zum Super Cartman. Craig, Super Craig, hier Kuhn, hörst du mich? Super Craig, scheiße, wo bist du? Ich wiederhole, scheiße, wo bist du, Super Craig? Na super. Ist jetzt das Sicherheitssystem kaputt? Was soll der Scheiß? Normalbürger haben Naja. im Kuhn-Versteck nichts zu suchen. Wir spielen Superhelden und du bist kein Superheld, also verpiss dich, okay? Hast gehört. Verpiss dich. Okay, du kannst zuschauen, wie wir Superhelden spielen, solange du nicht störst. Mach dich nützlich und hol mir das Stefanesi-Gerät da drüben. Das Stefanesi-Gerät. Ja. Wechsle in den Untersuchungsmodus, um interessante Objekte aufzuspüren. Halte dazu L2 gedrückt. Gut. Also. Ich sehe das da hier. Ja, das. Ja, aber wie gesagt, ich kenn's. Gut. Haben wir da das Stefanesi-Gerät. Wichtiger Gegenstand. Gut. In minum Büch han es gspiert, scho sit Woche.